Nöte der Menschen annimmt, ist mit euch allen. Und mit deinem Geist. Liebe Schwestern und Brüder, im Vergleich zur österlichen Zeit erleben wir die weihnachtliche Zeit als kurz. Nach dem kirchlichen Kalender ging sie am vergangenen Sonntag zu Ende. Der nicht mehr brennende Christbaum und die nicht mehr beleuchtete Krippe erinnern uns noch zart an das Weihnachtsfest. Die heutigen liturgischen Texte jedoch enthalten deutliche Anspielungen auf die Weihnachtsbotschaft. Den Weisen aus dem Morgenland hatte ein Stern den Weg zu dem Kind in Bethlehem gezeigt. Mit dem Weinwunder auf der Hochzeit in Kana zeigt Jesus selbst seine Macht und Größe. Er unterstreicht so seine Botschaft von der mit ihm beginnenden Herrschaft Gottes. Das Johannesevangelium nennt das Weinwunder ein Zeichen, an dem seine Jünger und seitdem alle Menschen, also auch wir, die Macht Gottes erkennen sollen, die in Jesus Christus am Werk ist. Nicht eine Macht, die andere unterdrückt, sondern eine, die die Not der Menschen wahrnimmt und sich ihrer annimmt. Ihn, unseren Retter und Herrn, grüßen wir in unserer Mitte und rufen: Herr Jesus Christus, in dir ist Gott selbst am Werk. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du siehst die Not der Menschen und eilst ihnen zu Hilfe. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du lädst uns ein zum himmlischen Hochzeitsmahl. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, auch wenn Weihnachten vorbei ist, wenn die weihnachtliche Zeit und das Fest rum sind, Gott ist am Werk. Gott ist uns nahe. Ja, er bleibt uns nahe. In Jesus Christus singen wir ihm dafür im Gloria dankbaren Herzens Lob und Preis. Lasst uns beten. Gott, im Kommen deines Sohnes Jesus Christus, die Zeit des Heiles angebrochen, dein Reich unter uns. Er bietet uns seine Gemeinschaft und die Freude darüber an. Wir bitten dich, hilf uns, die Zeichen seiner Gegenwart in unserem Leben zu sehen. Lass uns dem Rat Marias folgen und auf ihn, dein Wort, hören, damit uns das Leben heute und auf ewig immer wieder neu schmeckt wie der allerbeste Wein. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Herr ist und Leben schenkt von Ewigkeit zu Ewigkeit.
Lesung aus dem Buch Jesaja. Um Zions willen werde ich nicht schweigen und Jerusalems willen nicht still sein, bis hervorbricht wie ein helles Licht seine Gerechtigkeit und sein Heil wie eine brennende Fackel. Dann sehen die Nationen deine Gerechtigkeit und alle Könige deine Herrlichkeit. Man ruft dich mit neuem Namen, den der Mund des Herrn für dich bestimmt. Du wirst zu einer prächtigen Krone in der Hand des Herrn, zu einem königlichen Kopfschmuck in der Hand deines Gottes. Nicht länger nennt man dich Verlassene und dein Land nicht mehr Verwüstung, sondern du wirst heißen, ich habe Gefallen an dir, und dein Land wird Vermählte genannt. Denn der Herr hat an dir gefallen, und dein Land wird vermählt. Wie der junge Mann die Jungfrau in Besitz nimmt, so nehmen deine Söhne dich in Besitz. Wie der Bräutigam sich freut über die Braut, so freut sich dein Gott über dich. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Schwestern und Brüder, es gibt verschiedene Gnadengaben, aber nur den einen Geist. Es gibt verschiedene Dienste, aber nur den einen Herrn. Es gibt verschiedene Kräfte, die wirken, aber nur den einen Gott. Er bewirkt alles in allem. Jedem aber wird die Offenbarung des Geistes geschenkt, damit sie anderen nutzt. Dem einen wird vom Geist die Gabe geschenkt, Weisheit mitzuteilen, dem anderen durch denselben Geist die Gabe, Erkenntnis zu vermitteln, einem anderen in demselben Geist Glaubenskraft, einem anderen immer in dem einen Geist die Gabe, Krankheiten zu heilen, einem anderen Kräfte, Machttaten zu wirken,
einem anderen prophetisches Reden, einem anderen die Fähigkeit, die Geister zu unterscheiden, wieder einem anderen verschiedene Arten von Zungenrede, einem anderen schließlich die Gabe, sie zu übersetzen. Das alles bewirkt ein und derselbe Geist, einem jeden teilt er seine besondere Gabe zu, wie er will. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. In jener Zeit fand in Kana in Galiläa eine Hochzeit statt und die Mutter Jesu war dabei. Auch Jesus und seine Jünger waren zur Hochzeit eingeladen. Als der Wein ausging, sagte die Mutter Jesu zu ihnen: Sie haben keinen Wein mehr. Jesus erwiderte ihr: Was willst du von mir, Frau? Meine Stunde ist noch nicht gekommen. Seine Mutter sagte zu den Dienern: Was er euch sagt, das tut. Es standen dort 6 steinerne Wasserkrüge, wie es der Reinigungssitte der Juden entsprach. Jeder passte ungefähr 100 Liter. Jesus sagte zu den Dienern: Füllt die Krüge mit Wasser. Und sie füllten sie bis zum Rand. Er sagte zu ihnen: Schöpft jetzt und bringt es dem, der für das Festmahl verantwortlich ist. Sie brachten es ihm. Dieser koste das Wasser, das zu Wein geworden war. Er wusste nicht, woher der Wein kam. Die Diener aber, die das Wasser geschöpft hatten, wussten es. Da ließ er den Bräutigam rufen und sagte zu ihm: Jeder setzt zuerst den guten Wein vor und erst, wenn die Gäste zu viel getrunken haben, den weniger guten. Du jedoch hast den guten Wein bis jetzt aufbewahrt. So tat Jesus sein erstes Zeichen in Kana in Galiläa und offenbarte seine Herrlichkeit, und seine Jünger glaubten an ihn. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, der heilige Hieronymus, der im 4. Jahrhundert lebte, soll einmal von Spöttern gefragt worden sein, ob die Hochzeitsgäste damals in Kana nicht alle betrunken gewesen seien von den 600 Litern Wein. Es gab schon immer Menschen, die nicht glauben wollten oder konnten, was da über Jesus von Nazareth erzählt wurde. Und sind wir uns ganz ehrlich, so ganz unverständlich ist das ja auch wieder nicht. Wenn Menschen es nicht glauben können,
dass aus Wasser Wein wurde. Im Evangelium allerdings erfahren wir nichts darüber, wie Jesus das gemacht hat. Wir hören nur davon, dass da Krüge mit Wasser gefüllt wurden. Und außer dem Wort des Verantwortlichen für das Festmahl an den Bräutigam hören wir auch von keinerlei Reaktion auf dieses Geschehen. Das Drumherum, das Wie, war dem Evangelisten Johannes offenbar gleichgültig. Was aber auffällt, wenn man den Text genau betrachtet, ist, dass der Evangelist nicht von einem Wunder in seinem Evangelium spricht. Es heißt, so tat Jesus sein erstes Zeichen in Kana in Galiläa. Geht man an den Schluss des Johannesevangeliums, ist wieder von Zeichen die Rede. Dort heißt es, noch viele andere Zeichen hat Jesus vor den Augen seiner Jünger getan, die in diesem Buch nicht aufgeschrieben sind. Und weiter, diese aber sind aufgeschrieben, damit ihr glaubt, dass Jesus der Christus ist, der Sohn Gottes, und damit ihr durch den Glauben Leben habt in seinem Namen. Dass Johannes nicht von Wundern spricht, sondern von Zeichen redet, ist schon bemerkenswert. Er möchte wohl damit sagen, wir sollen uns nicht über das Geschehen wundern, nicht fragen, wie das wohl vor sich gegangen ist, sondern es soll damit gezeigt werden, dass in solchen Ereignissen die Besonderheit Jesu wichtig ist. Dass es aufscheint, dass Jesus der Messias, der Sohn Gottes ist. Zeichen, liebe Schwestern und Brüder, beweisen kann ein Wunder ja sowieso nichts. Der Glaube lässt sich nicht beweisen. Aber Zeichen, wenn jemand ein Zeichen setzt, dann können es die Menschen sehen. Dann können die Menschen sich davon überzeugen. Da ist etwas geschehen. Nicht Hokuspokus, sondern etwas Sichtbares. Wir sollen das Geschehene mit ganz anderen Augen sehen. Da ist nicht nur Wasser in Wein verwandelt worden, sondern da soll uns gezeigt werden, dieser Jesus, dieser ganz normale Mensch, ist eben nicht nur Mensch, sondern er ist der Sohn Gottes. Und er handelt in göttlicher Vollmacht und er tut Gutes, in diesem Fall dem Brautpaar. Er tut Gutes denen, die in Not sind, denen, die Hilfe brauchen, denen, die gerade am notwendigsten einen Unterstützer haben. Das Wasser, das im Evangelium zum Wein geworden ist, ist für uns Grundnahrungsmittel. Wein ist in der Bibel immer ein Zeichen der Fülle, ein Zeichen für Heil. Und so lässt der Evangelist Johannes schon bei diesem ersten Zeichen, wie er schreibt, in Kana anklingen, was sich im Laufe des Evangeliums noch deutlicher entfalten wird. In Jesus Christus ist der erwartete Messias Gottes in diese Welt gekommen. An diesem ersten Zeichen sollen die Menschen es schon erkennen. Die Menschen damals und wir heute. Wir sollen an diesem Zeichen erkennen, dieser Jesus ist wirklich von Gott gesandt. Liebe Schwestern und Brüder, das heißt nicht, dass es uns damit leichter fällt, an ihn zu glauben,
auf ihn zu vertrauen, ihn als den Sohn Gottes anzuerkennen. Wer sich damit schwer tut, in Jesus den Sohn Gottes oder den Messias zu sehen, der braucht nicht zu verzagen oder braucht nicht zu verzweifeln. Die Einladung des Evangelisten, auf die Zeichen zu achten, sich davon anrühren zu lassen, um zu einem tieferen Verständnis der Person und der Botschaft Jesu zu gelangen, diese Einladung gilt immer wieder neu. In diesem Sinne hat der eingangs erwähnte Hieronymus für die Spötter eine geniale Antwort gehabt auf ihre Frage, ob da nicht alle betrunken gewesen wären. Der heilige Hieronymus soll geantwortet haben: Wir trinken bis heute davon. Liebe Schwestern und Brüder, auch wir trinken heute noch davon. Auch wir zehren noch von dem Zeichen. Auch wir dürfen ihm begegnen. Auch wir dürfen ihn sehen. Wir dürfen ihn hören. Wir dürfen ihn spüren. Er ist der Messias Gottes. Er ist unser Retter und Erlöser. Er, Jesus Christus. Wirklich. Amen. Zum Glaubensbekenntnis dürfen Sie heute sitzen bleiben. Ich glaube an Gott, der die Liebe ist. Ich glaube daran, dass er uns erwählt hat, in seiner Schöpfung mit ihm zu lieben, als seine Ebenbilder, als seine geliebten Töchter und Söhne. Ich glaube auch an Jesus Christus, den eingeborenen Sohn Gottes. Im Heiligen Geist empfing ihn Maria und schenkte ihn uns und der ganzen Welt. Bei seinem öffentlichen Wirken, durch seine Zeichen, offenbart er den Menschen, dass Gott im Menschen Wohnung nimmt und jeder und jedem nahe ist und Heil schenkt. Durch Leiden und Tod unter Pontius Pilatus verband er alle Höhen und Tiefen unseres Lebens mit der liebenden Gegenwart Gottes. Ich glaube daran, dass der Vater ihn vom Tod erweckte, dass er ihn aufnahm mit seiner ganzen Lebensgeschichte. Ich glaube daran, dass mit ihm die ganze Menschheit am Herzen des Vaters ruht. Ich glaube auch an den Heiligen Geist. Durch ihn sind wir seit unserer Taufe berufen, eine heilige, katholische und apostolische Kirche zu sein, eine Gemeinschaft der Heiligen im Himmel und auf Erden, durch die Vergebung der Sünden und die Auferstehung zum ewigen Leben. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, Gott kennt unsere Sorgen und Anliegen. Er hört unsere Bitten und er erhört sie. Voll Vertrauen kommen wir zu ihm und rufen. Es fand in Kana in Galiläa eine Hochzeit statt. Wir beten für die Paare, die sich auf ihre Hochzeit vorbereiten, und für alle Eheleute, die seit vielen Jahren gemeinsam durch das Leben gehen. Du, unser Vater. Wir bitten dich, höre uns. Sie haben keinen Wein mehr. Wir beten für die Menschen, denen die Freude am Leben vergangen ist, die nur noch arbeiten und sich keine Zeiten der Ruhe und Erholung mehr gönnen. Du, unser Vater. Wir bitten dich, höre uns. Was er euch sagt, das tut. Wir beten für die Menschen, die glauben und vertrauen auf das Wort Jesu hören und es in ihrem Alltag lebendig werden lassen. Du, unser Vater. Wir bitten dich, höre uns. Schöpfe jetzt. Wir beten für die Menschen, die sich um das Wohlergehen der Gesellschaft sorgen, die aus den Quellen des Lebens schöpfen
und sich um Gerechtigkeit und Frieden bemühen. Du, unser Vater. Wir bitten dich, höre uns. Und seine Jünger glaubten an ihn. Wir beten für die Menschen, die sich im ökumenischen Miteinander engagieren und die im Bekenntnis an den einen Herrn Jesus Christus vereint sind. Du, unser Vater. Wir bitten dich, höre uns. So tat Jesus sein erstes Zeichen. Wir bieten in einem Augenblick der Stille in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Du, unser Vater. Wir bitten dich, höre uns. Du, unser Vater, in deinem Sohn Jesus Christus schenkst du uns immer wieder neu deine Liebe. Wir sagen dir dafür Lob und Dank, heute und morgen und bis in Ewigkeit. Amen. Barmherziger Gott, im Namen deines Sohnes sind wir beisammen, um seinen Auftrag zu erfüllen, um Brot und Wein miteinander zu teilen. Wir bitten dich, lass uns in dieser Mahlgemeinschaft den Anbruch deines Reiches hier auf Erden erkennen, das er verheißen hat. Jesus Christus, dein Sohn, unser Bruder und unser Herr. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. O habt eure Herz. Wir haben sie beim Herrn. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, guter Gott, immer und überall zu danken. In Jesus Christus feierst du mit uns Menschen Hochzeit und schenkst uns in ihm den Reichtum deiner Liebe. Mit den zahlreichen Gaben, die du einer jeden und einem jeden in seinem Geist geschenkt hast, dürfen wir am Aufbau deiner Kirche und unserer Gemeinde mitarbeiten. Dafür danken wir dir, dafür preisen wir dich in
mit der ganzen Schöpfung. Wir stimmen ein in den Lobgesang der Chöre der Engel und singen vereint mit ihnen das Lob deiner Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch dann wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Barmherziger Gott, wir bitten dich. Dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristinnen und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinden und aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft. Führe sie und führe alle zu dir, führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Petra und Michael Kick an ihre verstorbenen Väter Josef Meller und Michael Kick, mit Raul Schmidt an ihren verstorbenen Ehemann, mit Hans Mehltretter an seinen verstorbenen Paten Saba Eiber und an die verstorbene Teres Eiber, sowie schließlich an die verstorbene Emma Emmer. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Im Gottmenschen Jesus Christus ist kein geringerer als Gott selbst am Werk. Jesus nennt ihn seinen Vater. Und Jesus hat seine Jünger gelehrt, und diese Lehre gilt auch uns, dass Gott unser aller Vater ist, der für uns da ist, der für uns sorgt, der liebevoll, barmherzig, fürsorglich mit uns umgeht. Beten wir in Jesu Namen und mit seinen Worten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geiste.
Er, den Gott gesandt hat. Er ist es, der Messias, der lange erwartete Retter und Erlöser aller Menschen. Er ist es, Jesus Christus, unser Herr und unser Bruder. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du sein wirst unter meinen Namen, aber ich spreche nur ein Wort, so wird meine Seele wissen.
ewiger Gott, gestärkt durch dein Wort und durch das Brot des Lebens und gesendet mit dem Auftrag, dein Heil zu lieben und zu verkünden, gehen wir nun wieder auseinander. Wir bitten dich, erfülle uns mit dem Geist deiner Liebe, begleite uns auf allen Wegen mit deinem Segen durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ein Blick in die kommende Woche. Beachten Sie bitte, dass wir den Vorabendgottesdienst am kommenden Samstag hier in Tiefenbach eine Stunde früher, bereits um 18 Uhr feiern. Dann mit den Mitgliedern des Schützenvereins Gemütlichkeit Tiefenbach als Sebastiani-Gottesdienst. Liebe Schwestern und Brüder, wir gehen wieder auseinander. Wir gehen dorthin, wo wir leben, dorthin, wo wir arbeiten, dorthin, wo wir zur Schule gehen. Wir gehen wieder auseinander. Aber Gott ist an unserer Seite. Er begleitet uns. Das sagt uns immer wieder neu. Sein Sohn Jesus Christus. In ihm ist Gott an unserer Seite. In ihm geht er mit uns. Egal, was kommt, egal, was passiert. Ich wünsche uns allen einen schönen, erholsamen Sonntag. Gottes Segen, viel Kraft für die kommende Woche. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Der dreifaltige Gott, der dich aus ewiger Liebe geschaffen und ins Leben gerufen hat, erfüllt dich mit allem Segen des Himmels, den du in dir trägst, und der Erde, auf der du stehst. Der dreifaltige Gott, der in Jesus Christus dein Leben angenommen hat und heilt, segne dich und hilft dir zu glauben, dass er dich für immer erlöst und gerettet hat. Der dreifaltige Gott, der dich mit seinem Geist besegnet, segne dich mit seinem göttlichen Feuer, mit seinem heiligen Lebensatem, mit seiner innigen Liebesglut, mit seiner schaffenden Lebenskraft. Der dreifaltige Gott, der dich am Leben erhält, segne dich mit dem Wohlwollen deiner Mitmenschen, mit der Freude an deiner Arbeit und Freizeit, mit der heilsamen Kraft des Gebetes. Der dreifaltige Gott segnet, behütet und begleitet uns alle. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Geht nun, ihr seid gesendet. Gottes Segen in euch